Herr, unser Herrscher, wie herrlich ist dein Name auf der ganzen Erde, der du deine Hoheit über den Himmel gesetzt hast. Der Herr Jesus Christus ist allein der Weg, die Wahrheit und das Leben. Und dem Herrn Jesus Christus ist gegeben alle Macht in den Himmeln, so wie auch auf Erden. Amen. 3. 5. 6. 7. 8. 10. 16. 17. Amen.